Haben Sie schon einmal ganz still dagesessen und plötzlich ein leises Klingeln, Summen oder Zischen gehört, wie eine geheime Frequenz, die nur Sie wahrnehmen können? Wenn ja, sind Sie nicht allein. Für viele Menschen über 50 ist dieses Geräusch, das Ärzte Tinnitus nennen, nicht nur harmlos. Oft ist es die Art, wie Ihr Körper Ihnen zuflüstert: Achte ein bisschen besser auf mich. In diesem Video gehen wir gemeinsam ruhig und verständlich durch 7 häufige Ursachen, erklären, wann es harmlos ist, wann Sie aufmerksam werden sollten, und zeigen kleine, sanfte Schritte, die Ihre Ohren wieder zur Ruhe bringen können. 1. Die Lautstärke der Stille, erste Anzeichen von Hörveränderungen. Lernen Sie Tom kennen, einen pensionierten Lehrer aus Ohio. Nach dem Rasenmähen hörte er ein hohes Pfeifen, das nicht wegging. Er dachte, es sei der Motor, doch es war das erste Zeichen eines leichten Hörverlustes. Die winzigen Haarzellen im Innenohr verlieren sich mit dem Alter oder durch Lärm ab. Wenn weniger echte Geräusche ankommen, füllt das Gehirn die Stille mit einem Phantomton. Alltägliche Anzeichen. Sie drehen die Lautstärke am Fernseher höher. Sie verstehen Stimmen, aber nicht jedes Wort, besonders bei Frauen oder Kindern. In Gesprächen mit Hintergrundlärm fällt Ihnen das Folgende schwer. Einfache Selbsttests. Machen Sie den Flüstertest mit einem Familienmitglied aus dem Nebenzimmer. Testen Sie Ihr Gehör online mit guten Kopfhörern in ruhiger Umgebung. Vergleichen Sie, hören Sie auf einem Ohr schlechter? Was hilft? Lassen Sie Ihr Gehör prüfen, selbst leichter Verlust kann Tinnitus verstärken. Moderne Hörgeräte bringen echte Geräusche zurück und beruhigen oft das Klingeln. Schützen Sie Ihre Ohren, Lautstärke unter 60%, Gehörschutz bei Gartenarbeit, Konzerten oder Werkzeugen. Toms Ergebnis: Mit Hörhilfe und besseren Gewohnheiten verschwand das Pfeifen fast vollständig. Mythos: Es ist zu spät, der Schaden ist da. Falsch. Jeder Tag, an dem Sie Ihre Ohren schützen, kann die Situation verbessern. 2. Das Klopfen im Ohr, Kreislauf und Blutdruck. Margret aus Yorkshire bemerkte ein rhythmisches Wuschen, das im Takt ihres Pulses schlug. Ärzte nennen das pulsierende Tinnitus, oft ein Zeichen für Veränderungen im Blutfluss. Häufige Auslöser: erhöhter oder schwankender Blutdruck, Blutarmut oder Schilddrüsenprobleme, steifere Arterien im Alter. Was Sie prüfen können: Messen Sie Ihren Blutdruck morgens und abends eine Woche lang. Beobachten Sie, wird das Geräusch lauter, wenn Sie sich hinlegen oder sich bücken. Notieren Sie andere Symptome wie Schwindel, Herzklopfen oder Schwellungen. Sanfte Maßnahmen: Gehen Sie täglich 20 bis 30 Minuten spazieren. Essen Sie herzfreundlich: Hafer, Vollkorn, rote Beete, Olivenöl, Bohnen, Lachs oder Sardinen. Trinken Sie regelmäßig kleine Mengen Wasser. Lassen Sie Blut- und Schilddrüse prüfen, wenn das Klopfen bleibt. Als Margarets Blutdruck eingestellt war, verschwand das rhythmische Rauschen fast vollständig. Achtung, ein neues, einseitiges, pulsierendes Geräusch, sofort ärztlich abklären. 3. Unerwünschte Nebenwirkungen über Medikamente und Ohrempfindlichkeit. Nora, Krankenschwester im Ruhestand aus Melbourne, hörte ein hohes Pfeifen, nachdem sie neue Arthrosetabletten begonnen hatte. Manche Medikamente und Schmerzmittel, Antibiotika, Krebsmedikamente oder hohe Aspirindosen können den Hörnerv reizen. Was Sie tun können: Setzen Sie Medikamente niemals selbst ab. Sprechen Sie mit Ihrem Arzt oder Apotheker. Fragen Sie, gibt es eine andere Dosierung oder ein alternatives Präparat? Führen Sie ein Tinnitus-Tagebuch: Datum, Medikamente, Schlaf, Stress, Kaffee, Lautstärke des Geräuschs. Tipp: Überprüfen Sie einmal im Jahr Ihre gesamte Medikamentenliste, auch frei verkäufliche Mittel und Nahrungsergänzung. Noras Arzt passte die Therapie an, und das Pfeifen wurde deutlich leiser. 4. Das blockierte Signal, Ohrenschmalz, Druck und verstopfte Nebenhöhlen. John, 68, aus Florida, hatte wochenlang ein Summen im Ohr. Sein Hausarzt entfernte einen großen Ohrenschmalzpropfen, das Summen war sofort weg. Was Sie vermeiden sollten: Keine Wattestäbchen. Sie schieben das Wachs tiefer. Keine Ohrenkerzen, gefährlich und wirkungslos. Was Sie tun können: Weichen Sie den Schmalz mit warmem Olivenöl oder Tropfen auf. Lassen Sie die Ohren professionell reinigen, besonders mit Hörgerät. Bei Druck oder verstopften Nebenhöhlen, Nasendusche, Inhalation, gegebenenfalls. Allergiebehandlung. Zusätzlicher Tipp: Wenn Sie erkältet sind,
Kauen Sie langsam und entspannen Sie Kiefer und Schultern. Ein verkrampfter Kiefer verstärkt das innere Rauschen. 5. Der verspannte Kiefer und steife Nacken, UTMJ und Muskelspannung. Priya, 62, aus London, knirschte nachts mit den Zähnen. Je gestresster sie war, desto lauter wurde ihr Tinnitus. Das Kiefergelenk liegt nah am Ohr, angespannte Muskeln können das Geräusch verstärken. Anzeichen: Kieferknacken, morgendliche Schmerzen, Schläfenkopfschmerz. Steifer Nacken, Rundrücken vom langen Sitzen. Tinnitus verändert sich, wenn Sie den Kopf drehen oder die Zähne zusammenbeißen. Abendroutine, 10 Minuten. Warme Kompresse auf Kiefer und Nacken. Sanft öffnen, schließen, seitlich bewegen 5-mal. Ruhige Nasenatmung, Zunge leicht am Gaumen. Bildschirm auf Augenhöhe, Schultern locker. Hilfe vom Fachmann. Zahnschiene bei Zähneknirschen. Physiotherapie für Nacken und Haltung. Priya berichtet, mit Schiene, besserer Haltung und kurzen Dehnungen wurde das Geräusch viel leiser. 6. Das Megafon des Nervensystems, Stress, Schlaf- und Klangtherapie. Sophie aus London pflegte ihre Mutter die Nächte kurz, der Tinnitus laut. Stress und Schlafmangel verstärken das Alarmsystem im Gehirn. Beruhigende Schritte. Atmen, 4 Sekunden ein, 6 Sekunden aus, 5 Durchgänge vor dem Schlafen. Sanfte Klänge, Meeresrauschen, Regen, leises Rauschen, kein Überdecken, sondern ein neutraler Ton zum Entspannen. Abendroutine, 30 Minuten vorher Lichter dimmen, leichte Dehnung, kein Handy, keine Nachrichten. Kaffee und Alkohol, morgens erlaubt, ab dem Nachmittag weglassen und beobachten. Gedankenarbeit, kurzes Coaching oder Verhaltenstherapie hilft, das Geräusch als ungefährlich einzuordnen, dann wird es leiser. Sophie kombinierte Atemübungen, ruhige Abende und Meeresklänge und fand endlich wieder Schlaf. 7. Ernährung, Nährstoffe und tägliche Gewohnheiten, was die Ohren brauchen. Das Innenohr lebt von gutem Blutfluss und gesunden Nerven. Ein Mangel an Vitamin B12, Magnesium oder Zink kann Tinnitus verstärken. Einfache Ernährungstipps. Frühstück, Eier oder Joghurt mit Beeren und Nüssen, Haferbrei mit Leinsamen. Mittag, grünes Gemüse, Linsen, Vollkorn, Avocado. Abend, Fisch, 1-2 Multiplikationszeichen pro Woche, buntes Gemüse, Olivenöl. Snack, Handvoll Nüsse oder Kürbiskerne. Kleine Anpassungen. Genug trinken, hellgelber Urin gleich gut. Kaffee nur vormittags, dann 2 Wochen beobachten. Weniger Salz, bei salzigem Essen danach Wasser trinken und kurz gehen. Ergänzungen nur nach Rücksprache mit dem Arzt. Bill aus Sydney tauschte Chips gegen Kürbiskerne und machte jeden Abend einen Spaziergang. Sein Schlaf wurde besser und das Geräusch leiser. Wann Sie zum Arzt gehen sollten. Die meisten Fälle sind harmlos, aber suchen Sie sofort Hilfe, wenn das Geräusch nur auf einer Seite ist. Es mit Ihrem Puls schlägt, plötzlich ein Hörverlust auftritt, innerhalb von 72 Stunden. Schwindel, Gesichtsschwäche oder Gleichgewichtsstörungen dazukommen. Ein HNO-Arzt oder Audiologe kann gezielt helfen, je früher, desto besser. 7-Tage-Plan für ruhigere Ohren. Tag 1, Hörtest buchen, Tinnitus-Tagebuch beginnen. Tag 2, Kopfhörer leiser, 30 Minuten Spaziergang. Tag 3, Abendroutine, 30 Minuten ohne Bildschirm, Meeres- oder Regengeräuschwellen. Tag 4, Wärmekompresse, Kiefer-Nackendehnung. Tag 5, herzgesunde Mahlzeiten, Hafer, Salat, Fisch oder Bohnen. Tag 6, Kaffee nur morgens, Alkohol reduzieren. Tag 7, Rückblick, was hat geholfen? Diese Gewohnheiten behalten. Dieses seltsame Geräusch in Ihren Ohren definiert Sie nicht. Für viele ist es nur ein Hinweis, besser auf sich zu achten, auf Schlaf, Ernährung, Bewegung, Haltung, Gelassenheit. Mit kleinen, regelmäßigen Schritten kann Ihr Gehirn das Klingeln wieder leiser drehen. Was hat Ihnen geholfen? Klangtherapie, Atemübungen, Hörhilfe oder etwas anderes? Schreiben Sie es in die Kommentare, vielleicht hilft Ihre Geschichte heute jemandem. Wenn Ihnen dieses Video gefallen hat, abonnieren Sie, liken Sie und teilen Sie. Sie verdienen ruhige, friedliche Momente, und Sie sind näher als Sie denken.